Hallo, willkommen auf meinem YouTube-Kanal rund um den neuen Ford Focus Mk4. Im heutigen Video geht es um eine Dashcam, eine besondere Dashcam, die sich nämlich hier nahtlos ins Design einschmiegt und somit fast unsichtbar ist. Falls euch solche und andere Themen interessieren, abonniert meinen Kanal, ist komplett kostenlos für euch. Wie ihr wisst, habe ich schon einen Dashcam im Einsatz. Das Video darüber habe ich schon mal gemacht. Verlinke ich euch hier oben. Die Dashcam ist wirklich genial. Filmt nach vorne, filmt den Innenraum, filmt nach hinten. Das Einzige, was mir persönlich jetzt nicht gefällt, ist einfach nur eine optische Sache, dass die dann doch im Weg da ein bisschen rumhängt. So ein klobiges Ding. Für den Beifahrer natürlich ein bisschen blöd, weil so das Sichtfeld ein bisschen eingeschränkt ist. Und ein Zuschauer hat mich dann auf einen Hersteller aufmerksam gemacht, nämlich BlueLens. Und diese Firma, dieses Startup aus Rumänien, vertreibt Kameras, die sich fast nahtlos ins Design des jeweiligen Autos einschmiedet, und somit ist die Dashcam fast unsichtbar. Die Firma bietet verschiedene Kameras an für verschiedene Hersteller, Audi, BMW, wie sie alle heißen, unter anderem auch Ford. Und für Ford bieten die Kameras an für den Kuga, Mondeo, aber auch unseren Focus Mk4. Und ich blende euch jetzt mal ein, welche Varianten von dieser Kamera denn existieren, weil auch hier gibt es Unterschiede. Man kann sich eine normale mit Full HD kaufen, eine mit Parkraumüberwachung, eine in 4K, eine für vorne und eine für hinten und. Blende ich euch jetzt mal ganz kurz ein. Ja, ihr seht, verschiedene Varianten gibt es, und ich verlinke euch das Ganze jetzt wie immer unten in der Videobeschreibung und auf meiner Internetseite. Schaut euch die ganze Seite auf Rumänisch an, denn dort findet ihr auch die Variante für den Ford. Die englische Seite ist noch nicht komplett übersetzt. Wie gesagt, es ist ein Start-up. Auch die Bestellmöglichkeiten existieren nicht für jedes Land. Schreibt einfach dem Hersteller eine E-Mail und er regelt dann alles Weitere, dass ihr das Ganze auch bestellen könnt und dann in euer Land geschickt bekommt. So habe ich es auch gemacht. Ich habe das Ganze jetzt hier erhalten und ich zeige euch jetzt, wieso der Karton so groß ist und was da alles drin ist. Einmal ist da nämlich drin hier das Kabel. Einmal, um das Ganze an den Sicherungskasten anzuschließen, dann natürlich an die Kamera, und dann kommt die eigentliche Kamera, die ist nämlich etwas größer, ist aber auch der große Karton. Nicht die Kamera ist eigentlich groß, sondern halt ja, diese Abdeckung hier, das ist nämlich diese Abdeckung, die wir hier vorne finden unter unserem Rückspiegel, wo auch die ganzen Sensoren verbaut sind. Diese Abdeckung wird einfach abgemacht, durch diese Abdeckung ersetzt, und hier befindet sich dann die Dashcam. Wir haben hier zusätzliche Knöpfe, einmal um ein Bild zu machen, das Ganze ein- und auszuschalten, sowie auch das integrierte WLAN ein- und auszuschalten. Die Kamera, hier in der Variante habe ich eine Full-HD-Kamera mit Parkraumüberwachung, und ansonsten bietet die Kamera natürlich alle möglichen Sachen, die aktuelle Standard-Dashcams natürlich auch anbieten. Ich lese es gerade hier von der Verpackung ab. Also Full HD, macht Bilder mit 12 Megapixel, Mikrofon ist integriert, hat einen G-Sensor, um auch einen Unfall erkennen zu können. Sony Bildsensor ist verbaut, 160 Grad Winkel, WLAN, um das Ganze dann auch per Smartphone dann einrichten zu können, und Micro-SD-Karten bis 128 GB werden unterstützt. Ja, ich hätte gesagt, wir machen jetzt Folgendes. Ich baue dieses Gerät hier mal ein, blende euch dann auch ein, welche Sicherung, also welche Sicherungsnummer ich für was verwendet habe. Man braucht natürlich ein geschaltetes Plus, damit das Ding auch angeht, wenn ich das Auto starte. Wir brauchen ein dauerhaftes Plus, damit auch die Parkraumüberwachung funktioniert. Hier ist noch das Ganze abgesichert, damit die Batterie vom Auto nicht leer gesaugt wird. Wenn also die Batterie vom Auto bei der Parkraumüberwachung unter einen bestimmten Wert fällt, schaltet sich die Parkraumüberwachung ab, also die Dashcam schaltet sich ab, schont dann also die Batterie, damit man das Auto immer noch starten kann. Okay, ja, lange Rede, kurzer Sinn. Ich baue das Ganze jetzt ein, zeige euch im Schnelldurchlauf, wie man das Ganze einbaut. Dann richten wir das Ganze ein über die App, über Wi-Fi. Und zu guter Letzt machen wir dann mal ein paar Vergleichsbilder zu der aktuellen Kamera, die ich verbaut habe.
So, kleine Ergänzung noch. Muss ich auch mit dem Hersteller abklären. Gegebenenfalls wurde mir einfach ein falsches Kabel mitgeschickt. Aber wie gesagt, das kläre ich noch gerne ab. Und zwar ist es folgendermaßen: die am Kabel angebrachten Sicherungen, einfach um die gegen eine andere Sicherung auszutauschen bzw. einzustecken, die sind nicht die richtigen. Also ich glaube, wir haben in unserem Fokus, da will ich mich jetzt nicht ganz festlegen, Mikrosicherungen. Am Kabel sind angebracht Mini-Sicherungen. Die passen also nicht. Ich musste also die Kabel abschneiden und sie dann ja, anderweitig festmachen. Ich besorge mir noch einen Stromdieb und dann kann man quasi die eine Sicherung gegen zwei Sicherungen austauschen und dann wird das Ganze nochmal manierlich gemacht. Jetzt für diesen Zweck, für den Test, ist es so, wie ich es euch jetzt gleich einblenden werde. Das ist jetzt noch nicht die finale Installation, aber zumindest mal die finalen Sicherungen. Einmal mit Dauerplus, einmal mit geschaltetem Plus und einmal die Masse. Alles klar, weiter geht's. So, Einbau ist geschafft. Konfiguration ist auch abgeschlossen. Ganz einfach. Die Übersetzung hakelt ein bisschen, was das Deutsche anbetrifft, aber man findet sich dennoch gut zurecht. Interessant ist die Einstellung der Parkraumüberwachung, also wie viele Bilder pro Sekunde da abgespeichert werden sollen. Bin ich sehr, sehr gespannt auf das Ergebnis. Schauen wir uns gleich mal an, wie das Ganze denn aussieht, wenn diese Parkraumüberwachung aktiv ist. Dann folgt natürlich eine Gegenüberstellung der aktuellen Dashcam, die ich habe, und der neuen. Einmal bei Tag, einmal bei Nacht, um ein bisschen ja, zu schauen, wie ist denn die Qualität. Das war es eigentlich dann jetzt mal zu der Dashcam und dem Einbau und der Konfiguration. Wie ihr gesehen habt, ja, relativ simpel wie immer. Ja, habt jetzt Spaß mit den folgenden Bildern, mit der Gegenüberstellung. Mir bleibt nichts anderes zu sagen, außer vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, wie mir das Video euch gefallen. Daumen hoch, abonniert meinen Kanal und bis zum nächsten Mal. Ciao!